Der Handschuh Vor seinem Löwengarten das Kampfspiel zu erwarten, Saß König Franz, und um ihn die Großen der Krone, Und rings auf hohem Balkone die Damen in schönem Kranz. Und wie er winkt mit dem Finger auf, tut sich der weite Zwinger Und hinein mit bedächtigem Schritt ein Löwe tritt Und sieht sich stumm ringsum mit langem Gähnen Und schüttelt die Mähnen und streckt die Glieder Und legt sich nieder. Und der König winkt wieder, da öffnet sich behend ein zweites Tor, Daraus rennt mit wildem Sprunge ein Tiger hervor, Wie der den Löwen erschaut, brüllt er laut, Schlägt mit dem Schweif einen furchtbaren Reif Und recket die Zunge, und im Greise scheu umgeht er den Läu, Grimmig schnurrend. Drauf streckt er sich murrend zur Seite nieder. Und der König winkt wieder, da speit das doppelt geöffnete Haus Zwei Leoparden auf einmal aus, Die stürzen mit mutiger Kampfbegehr auf das Tigertier, Das packt sie mit seinen grimmigen Tatzen, Und der Läu mit Gebrüll richtet sich auf. Da wird's still, und herum im Kreis von Mordsucht heiß Lagern die gräulichen Katzen. Da fällt von des Alterns Rand ein Handschuh von schöner Hand Zwischen den Tiger und den Läuen mitten hinein. Und zu Ritter Delorges spottender Weiß Wendet sich Fräulein Kunigund. Herr Ritter, ist eure Lieb so heiß, Wie ihr mir's schwört zu jeder Stunde? Ei, so hebt mir den Handschuh auf, Und der Ritter in schnellem Lauf Steigt hinab in den furchtbaren Zwinger Mit festem Schritte, Und aus der ungeheuer Mitte Nimmt er den Handschuh mit keckem Finger. Und mit Erstaunen und Grauen Sehens die Ritter und Edelfrauen, Und gelassen bringt er den Handschuh zurück. Da schallt ihm sein Lob aus jedem Munde, Aber mit zärtlichem Liebesblick Er verheißt ihm sein nahes Glück, Empfängt ihn Fräulein Kunigunde. Und er wirft ihr den Handschuh ins Gesicht, Den Dankdame begehr ich nicht Und verlässt sie zur selben Stunde. Und er wird ernst für die Ritter und dann pairst du die R桂 auf----. Und mit mir auf das Jensein